Die Drehorgel am Marktplatz wird langsam stumm. Wenn die Menschen nicht mehr lernen zuzuhören, kann auch kein Lernen die Ruhe stören. Zeit entfernt uns zu den Sternen und wir lernen es nur langsam. Sind zwar vereint, doch am Masterzeit bemessen stehen wir ehrlich erst am Anfang. Doch ich nutze meinen Vorsprung und folg den Nordlichtern entschlossen bis zum Kap der guten Hoffnung. Das Wissen, das im Himmel ruht, wurde poetisch gespiegelt, doch die Schriften sind hermetisch versiegelt. Die Quintessenz der Algorithmen ist mit Logik nicht erfassbar. Wahrheit gipfelt aus den Schriften in der Chronik von Akasha. Der Plasmafernseher hat die Schafe durchgestellt. So zieht das Rasten der Gedanken durch die Welt. Furcht erzählt die Komik tragisch. Im Staatspalasttheater sind verstaubte Requisiten zwar verblasst, aber noch tragbar. Man erfasst das Drama oft, als wenn man unbeteiligt und führt sein Leben unter einer dunklen Eisschicht. Doch manche brechen aus und haben den tiefen Sinn erkannt. All die Lügen in den Medien infizieren den Verstand, scannt ein System nach Viren ab, löscht die Daten dann wie Spam-Mails. Man infiltriert uns gerade durch GPS-Hub oder Chemtrails, halt dein Geist frei nach. Bewahr das Licht, du bist ein Antiseptikum gegen mentales Gift. Befass dich nicht mit Dingen, die du eh nicht ändern kannst. Bewahr den Glanz von innen, den du in dir selbst erlangst. Die konstruierte Wirklichkeit verwirbeln böslich in das Dickicht und das Massendenken ist für mich nicht wirklich realistisch. Ich studierte Einzelheiten bewahrter Kultur und erfahre die Natur. Das Wissen wurde überliefert in buddhistischen Texten, auf Smaragdtafeln bewahrt und stand in kryptischen Sätzen. Blut in heiligen Schriften und in ägyptischen Schätzen findet sich im Hinduismus und in christlichen Messen. Doch es wurde vergessen und ganz bewusst geheim gehalten. Kontrolle wirkt nicht mehr, wenn sich die Menschen frei entfalten. In alten Zeiten wurde ein Wandel prophezeit, langsam lernen auch die Letzten, wir sind lange schon vereint. Es ist die Zeit des Erwachens, Orion. Es ist die Zeit des Erschaffens. Wir wachsen durch die Zeichen, die die Sterne uns weisen, um so tief in die Quelle unserer Herzen zu reisen. Gemeinsam können wir den Wandel kraftvoll bestimmen, denn alle Macht kommt von innen. Blick den Weg, folg der Liebe und erkenn den Sinn, denn alles, was du brauchst, ist längst in dir drin. Es ist Orion. Es ist Orion. Es ist Orion. Was dürft ihr mitmachen? Es ist Orion. Oh yeah. Es ist Orion. Es ist Orion. Es ist Orion. Es ist Orion. Wahrscheinlich waren die meisten, die das fühlen, im gleichen Kreis gefangen und dann deshalb auch die Traurigkeit in meinen Zeilen verstanden. Genauso muss es möglich sein, den Rest zu transformieren, aus dem Schattenlicht zu tanken und zum Herz zu transportieren. Der verrostete Zirkel, der die alten Kreise zog, hat nun ausgedient, weil dieser Falke in die Weite flog. Egal was man mir sagt, ich werde den Wegen zum Licht folgen, integriere meinen Schatten und erhebe mich zu den Wolken. Alte Dogmen sind Geschichte, die Werte reformiert, die Quintessenz vergangener Lehrer wurde im Herzen transformiert. Was passiert, entscheidest du, denn das Glück in deinen Händen befindet sich im eigenen Denken. Und ab hier gehe ich den Weg von vorne, doch so stark wie Liebe weg mich Richtung Sonne und beflügelt Fantasie. Ich hab Magie in meinem Herz gespeichert, das Ziel ist festgelegt, ich hörst auf, wenn das Gefühl hier jeden Mensch bewegt, du kennst den Weg. Doch was ich brauch, bist du, denn der Vorhang im Theater meiner Traurigkeit ist zu. Um den neuen Akt zu öffnen, will die Freude sich verbreiten. Du bist heute nicht alleine, wir wollen dich stolz begleiten. Heute schreiben wir Geschichte neu mit Federn aus Freiheit. Auf dem Pergament des Herzens wird den Weg aus der Eiszeit kloppern. Gutes, zieh noch mehr Gutes an. Jede Schwingung kommt zurück, so wie ein Boomerang. Ich suchte lang, doch fand die Antwort dann in mir. Zwischen Herz und Solarplexus und bis heute fließt die Quelle in mir endlos. Ja, bis heute fließt die Quelle in mir endlos. Dies ist Orion. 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 Wow.